Das Migros-Label aus der Region für die Region wünscht gute Unterhaltung bei SRF bei den Leuten. Im Tal unten zwischen hohen Bergen, mitten im Kanton Schwyz, liegt Mutital. 3500 Menschen leben hier. Es ist ein Dorf voll Gegensätze. Bei uns ist einfach wirklich kunterbunt. Im Kloster mit den 6 Nonnen geht es eher beschaulich zu und her. Für mich ist das Rausgehen, das Kloster zu verlassen, immer ein bisschen schwierig. Yeah! Auch die es lieber laut haben, sind hier verwurzelt. Also ich will selber nie von hier weg. Hawaii ist eigentlich schon mein grösster Traum, den ich bis jetzt. Und sie sind weit bekannt. Ja, wetterfröst, sagen sie es ja. Das ist SRF bei den Leuten, unser Dorf Mutital. Die Folge fährt ganz in der Nähe von Mutital an. Das Rote Turm. An der Herbstversammlung vom Wetterschmückerverein. Auf diesen Tag hat Peter Sutter ein halbes Jahr lang geplant. Heute verkündet die Jury, welcher Wetterschmöcker für das letzte halbe Jahr die beste Prognose hat gemacht. Der Peter hofft auf einen Sieg. Es sollte ja nicht eine Lotterie sein. Ja, ich meine, wenn es recht auswertet und fair werden es wohl recht auswerten. Guten Abend miteinander. Jetzt müssen wir, glaube ich, schauen, dass wir da die Pogonatisten, oder wie sagt man, Sardisten? Nein, nicht Sardisten. Sehr ein schwieriges Wort. Ich sage jetzt ganz einfach die Wetterpropheten. Jetzt nimmt es natürlich Wunder, was die Herren da an uns erzählen wollen. Wettervorhersagen für Winter und Frühling 2015 bis 16 Frühling. Es sind nur 5 Wetterschmöcker da. Der 6. ist vor kurzem gestorben. Bevor es die Rangliste gibt, sagen sie noch, wie der Winter wird. In den letzten Tagen Dezember genügend Schnee. Die Skifahrer seichen fast in die Hosen wegen dem langen Anstehen bei den Skiliften. In den Wirtschaften, die sind recht voll, weil es kalt ist. Und einige Leute auch. Ja, es ist früher ist die Prognose schon noch ein bisschen wichtiger gewesen. Es war schon ein bisschen Humor, aber heute ist ein bisschen mehr Humor drin. Noch nicht die Leute wollen das haben, die Witz. Das zieht die Leute auch. Nicht wegen dem Wetter kommen wenig. Wegen der Unterhaltung, das ist schon wichtig. Jetzt kommt natürlich ein älterer Herr, der da auch noch etwas zu sagen hat. Darf ich den Sutter Peter bitten, dass er seine Prognose ablesen? Viel Vergnügen mit Peter. Ja, ich wünsche auch einen schönen guten Abend. Ich tue da ein bisschen vom Wetter. Anfang November habe ich schön und trocken. Und mitten in höheren Lagen Schnee. Mit schönen Tagen. Im 3. Drittel Sonnenabend. Der Schneemann wird schattenhalb ins Tal herunterkommen und dann rauf. Witz habe ich da nämlich keinen parat, aber etwas anderes. Ich schlafe ja wohl etwa in einem Bett. Die meisten Leute, letzten Sommer sind etwas in einem Bachbett geschlafen. Die anderen in einem Wasserbett. Etwas wieder in einem Blumenbett. Oder jetzt neuestens gibt es wieder ein Strohbett. Ich war schon mehr als 60 Jahre keiner von ihnen. Ich schlafe immer nur bei der Elisabeth. Ohne Geschlossen.
Ich glaube nicht einmal nachgekommen, wo ich gesagt habe, wegen diesen Betten. Aber meine Frau heisst Elisabeth, da bin ich einfach mit 60 Jahren in diesem Bett geschlafen. Fertig lustig. Jetzt gibt es gerade die Rangverkündigung. In der Nähe von Rotenturm, Schweiz, geht der Nick Batschert heute wieder mal ins Training. Da ich sehr viel rauche, so mache ich wenig Sport. Ich mag auch wenig. Aber manchmal ergibt es sich wieder. Alle paar Monate dann gehen wir ein bisschen trainieren. Ein bisschen ringen, ein bisschen boxen vielleicht, je nachdem, wie immer fit ist. Schauen. Der Nick betreibt in Mutital eine Bar und ein Tattoo-Studio. Der Raphael und der Peter sind Meister in verschiedenen Kampfsportarten und gute Freunde vom Nick. Es ist mehr so um Sparring gedacht. Ein bisschen fein, ein bisschen schauen, dass man in Form bleibt. Weil ja, nein, das ist kein Haufen an Chancen. Also, ich kann höchstens etwas dazu lernen. Sag, ich mitmachen. Der Nick hat neben seiner Bar nur wenig Zeit, um regelmässig zu trainieren. Immer, wenn beide sind gekommen. Tap, tap. Wenn einer rum ist, komm, richtig. Koordination ist eigentlich sehr gut, Speed auch. Er müsste halt einfach mehr machen, logischerweise. Gut, mit jedem Training lernst du dazu. Irgendeinen fast automatisch machen, so wie es einer sagt. Der Nick und der Peter Mettler haben als Büble im Mutital zusammen angefangen mit Ringen. Der Peter hat den Weltmeistertitel im Grappling, einer Form von Ringen. Recht Nordsee ist eine Kraft. Unangenehmer Gegner, so etwas bekämpfen. Kannst du nicht greifen, kannst du nicht zehren, kannst du nicht verlieren. Du tust mir mal genug. So, dann einfach. Ja, genau, etwa so. Genau das passiert dann. Weil ich weiss, dass ein guter Kollege ist, hat eine Sorge zu mir. Und verschont mich ein bisschen. Aber also, auf hässiger Basis will ich jetzt nicht gegen ihn kämpfen, nein. Du kannst Pause. Magst du noch? Hä? 3 Päckchen Ziggis am Tag sind nicht so hilfreich. Liegt nicht mehr drin. Ja, das Ringen ist brutal. Ich denke, er hat sicher einfach noch viel mehr Ausdauer und mehr Kraft, wenn er nicht rauchen. Und mehr einfach, ich weiß auch nicht, ein bisschen befreiter könnte er noch ringen, sicher. Aber ab. Ich habe so gemerkt, das Rauchen schon sehr. Aber ja, wenn ich gar nicht mehr, ich weiss ja noch schlimmer. Und Joggen habe ich aufgegeben, weil das mag ich sowieso zu wenig. Und Boxen mag ich wenigstens ein paar Minuten schnell. Da habe ich da schon etwas gemacht für mich. Hey Raffi. Adios, wir sehen uns. Bis zum nächsten Mal. Ja. Peter, danke schön. Ja. Also, ciao zusammen. Schwingen haben wir auch nicht dürfen. Daheim nicht, haben wir noch die Hemmli verzehrt, deshalb hat ich grandiert. Oh. Der Vater war gegen eine Ullenspur. Zurück bei der Herbstversammlung der Wetterschmöcker. Jetzt gehen wir weiter wieder. Jetzt kommen wir bereits zum Traktandum 7. Siegerehrung und Verleihung des Wanderpreises durch Pfarrer Werner Reichli. Der Sieger muss ein Tänzchen auf das Parkett legen. Der Peter, der regelmässig zu Tanz geht, hofft, dass er heute seine Künste zeigen kann. Auf dem 5. Platz Holdener Martins. Auf dem 4. Platz mit 14 Punkten ist der Sandstrahler
Peter Suter. Peter, gratuliere. Je weiter vorrascht, ist umso besser natürlich. Aber die Hauptsache ist, wenn man nicht geht, es kommt wieder anderes. Ich kann ja in der Arbeit auch nicht alles wegrühren. Da auch nicht. Auf dem ersten Platz, ja, es bleibt nur noch einen übrig, mit 15,5 Punkten. Der Holdener Alois, der Tanzäpfer. Gratuliere. Jetzt kommen wir wieder zu einer musikalischen Einlage. Und zwar ist ja üblich, dass der Sieger mit einer muss tanzen. Dürfte ich die Musik bitten und dass ich da der Sieger soll jetzt jemanden holen. Ich bin gespannt, was er jetzt holt. Das sage ich euch. Viel Vergnügen. Also, seine Frau holt er. Ja, liebe geschätzte, interessante Damen und Herren, ich hoffe, ihr kommt mit allen gut heim. Und vielleicht sehen wir uns wieder in 6 Monaten. Dankeschön, ich habe geschlossen. Es wird langsam Winter. Im öffentlichen Teil vom Kloster Mutitau proben die Schwester Johanna Weihnachtslieder mit anderen Nonnen und einem Seniorenchor aus dem Dorf. Das ist nicht selbstverständlich. Und die sind dann plötzlich auf mich zugekommen, ob ich nicht mit den Älteren was mache. Und zuerst habe ich mir das schon nicht vorstellen können, zumal als Ausländerin, als Deutsche, mit Jutzliedern. Und ja, jetzt sind wir schon das 12. Jahr. Der Wille soll so in der Klausur im geschlossenen Bereich der Klostergemeinschaft weihnachtlich werden. Es funktioniert. Eigentlich sollte der Schwester Scholastika noch die Schwester Rita helfen. Sie hat ein Problem mit den Stimmbändern und ist darum nicht in der Chorprobe. Für jede Schwester gibt es ein eigenes Glockensignal. Jetzt geht der Lift. Schwester Rita? Nein, ist nicht. Ist die Schwester Rita an einem Ort? Ja. Oh. Wo bist du? Hallo. Huhu. Wo bist du? Ja. Ah, da. Kannst du mir jetzt helfen? Was? Krippe da noch aufstellen? Ja, überall kann ich auch nicht sein. Also, du willst du Kornbinden helfen? Ja.
diese Szene von der Geburt von Jesus dürfen darzustellen in einer Krippe, finde ich etwas Wunderschönes. Und vor allem eben auch die Gedanken dabei haben, was eigentlich geschehen ist in dieser Nacht, wo Weihnachten. Eine Viertelstunde vom Kloster Mutital weg liegt Seewen. Achtung, kommt ein bisschen rauf. Ja. So, ja, komm. Die Patricia Imhof ist noch in der Ausbildung. Sie arbeitet mit Menschen mit einer Beeinträchtigung. Sie wäre gerne Kindergärtnerin geworden und ist aber an der Matura gescheitert. Im Nachhinein betrachtet bin ich eigentlich sehr froh, als es so gegangen ist mit meiner Gimmi-Zeit und dass ich nicht Kindergärtnerin geworden bin. Weil ich glaube, in der zweiten Oberstufe, wo man sich entscheiden muss, was man lernen will, wäre ich nicht auf den Beruf gekommen, den ich jetzt habe. Oder ich hätte mir es auch gar nicht zugetraut, vermutlich. Gut. Ja, also hier vorne probieren wir erst, ob wir hier durchschneiden. Schauen, ob es hier durchgeht. Sehr gut. Wenn wir noch genug Äste drauf haben. Nein, nicht da oben. Ja. Da. Gell, noch da. Ja, genau. Vorsicht. Wenn wir noch dafür wickeln. Tut sich so cool an. Willst du lüpfen? Ich lüpfen. Also, schau mal, ich zeige dir wie. Ich denke, ich wollte immer etwas lernen, wo ich als sinnvoll empfinde oder wo ich den Nutzen sehe. Und schon wieder das kaputt. Und etwas Sinnvolles habe ich mit dem Beruf sicher gefunden. Ja, ich auch. Ja. Oh ja. Das macht nichts. Das sieht gut aus. Findest du? Ja. Sind wir fertig? Ja. Dann rühren wir jetzt noch. Was noch? Was müssen wir echt noch? Das Segrieren. Aufräumen. Aufräumen. Und das Mal will Padi den Abschluss unbedingt schaffen. Schon gleich muss sie eine wichtige Arbeit schreiben. Zurück im Kloster. Die Schwester Rita meldet sich endlich zum Dienst. Also. Und der grössere, weisst jetzt, wir müssen ja den ganzen Tisch. So. Das ist eben der Spitz. Ja. Der Stuhl. Vielleicht mache ich auch nicht auf, vielleicht bin ich zu klein. Jetzt dort. Und nachher schauen. Dann. Ja, warte, wie leid ist. Ja. Aber da muss auch einer. Ich bin zu klein. Ups, danke. So. Ups, kommt er gerade wieder vor. Aber... Ja. Hilfe! Er fliegt. Der Baum fliegt. Das ist der Rita, da muss noch heben. So. Zeigen Sie mal. Müssen wir den noch ein bisschen fester anschrauben? Warte mal. Ja. Super. Guckeli kaputt. Ja. Der Spitz kaputt. Das ist jetzt ein bisschen blöd. Ich bin mit dem Kuttenärmel da, was spitz kommt, dann hat es mir ihn runtergejagt. Das ist das Unpraktische am Gewand. Ich werde es dann noch ein bisschen abschneiden, wenn schon. Ja, genau. Ja, gut. Der Nick Batchert ist ein Multitalent. Er hat eine Bar, das Bestest Place, ein Tattoo-Studio und handelt neuerdings auch noch mit T-Shirts.
wenn ich sehe, dass man an einem Ort etwas lukrativer, dass man etwas machen könnte, denke ich nachher, dann schaue ich es an und dann mache ich mich vielleicht schlau darüber. Und ja, und wenn ich sehe, dass es irgendwie eine Lösung gibt, das Ganze günstiger zu bekommen und irgendetwas noch Profit daraus zu machen, dann mache ich es. Heute ist er in eigener Werbemission unterwegs. Er kleidet der FC Mutital ein. Der Pumps hat leider nicht kommen. Sie ist mir Rücken geschossen, können sie nicht mehr vertrauen in der Gemeinde. Der Punsch ist der grösste Fan vom FC und Mitsponsor der Shirts. Es hat in allen Grössen genug. Es sind etwa 60 Stück, glaube ich. Für Nico seine Bar ist die Aktion wichtig. Du kannst dir gerade sehen, Joe. FC Mutital kenne ich die Leute. Aber vorne drauf das Restaurant kenne ich vielleicht viele noch nicht. Dann frage ich es nachher. Und danach können sie ja so auch noch eine Werbung machen für mich. Der Captain der Mannschaft, der Joel, ist Nick sein Bruder. Tipptopp. Sieht gut aus, oder? Man probiert es jetzt natürlich auch auf allen Seiten irgendwo in die Geschäftswelt hineinzukommen. Ich habe das Gefühl, bis jetzt hat er es nicht schlecht geschafft. Ich glaube, er macht es gut, er vermarktet es gut. Und jetzt, ja, ich weiss nicht, wie weit das kommt, aber ich hoffe es schwer für ihn, dass er es weit schafft. Ja. Für einen abwesenden Punsch und nicht zuletzt auch zu Werbezwecken gibt es ein Erinnerungsfoto. Wir zwei haben einen Bergsport gemacht. Das Bergstehen ist unser Sport. Berg und ich habe Militär alle noch Langlauf und das gemacht. Wir haben hier noch 2 Wimpel. Dankeschön. Hier noch einen kleineren. Kannst du einen Punsch aufteilen? Das ist gut machen. Und danke dir, dass wir hier die Liebe bekommen haben. Bitte, bitte. Weit weg vom Mutital, im luzernischen Sursee. Hier geht Patricia einmal in der Woche in die Berufsschule. Es ist ein bisschen mühsam. Also, ich habe 2 Stunden für einen Weg, bis ich hier bin. Und heute haben wir im ABU-Unterricht an mit der Vertiefungsarbeit. ABU ist Allgemeinbildung. Haben alle die Seite 3 aufgeschlagen. Es geht jetzt also so, dass wir heute Vorbereitungsarbeiten zur VA machen. Heute und das nächste Mal. Mit ihrer Kollegin hat sie das schwierige Thema Sterben aufgewählt. Bei dieser Ausbildung will sie alles richtig machen. Es ist nicht eine Prüfung, die man annehmen muss und vielleicht hat man einen schlechten Tag oder es sind nicht die Fragen, die man gelernt hat, sondern es ist etwas, das wir erarbeiten können. Darum habe ich schon die Hoffnung, dass wir hier eine gute Note holen können, wenn wir etwas dafür machen. Darum ist es jetzt gerade eigentlich schon noch wichtig. Da muss es Fragen formulieren. Jawohl. Jetzt ist einfach die Frage, was wollen wir? Das wäre eine interessante Frage. Jetzt die Leute, die einfach Normalsterbende begleiten, Ja, die fragen, weil sie haben viel mehr Ahnung als wir, was sie von Sterbehilfe halten. Die Idee Nummer 1. Und die Idee Nummer 2 wäre einfach pro Kontra. Was spricht dafür, was spricht dagegen? Aber ich würde vielleicht irgendjemanden aus dem Kloster interviewen. Ich denke, im Zusammenhang mit Sterbehilfe und Religion, das könnte schon interessant sein. Also wie sie das sehen, also mit der Gewissensfrage oder mit der Glaubensfrage, oder also, wäre sicher interessant. Heute kommt viel zu lange in die Schule. Sagt er, die Schule ist gut und recht aber es lange in die Schule. Bis 20 Minuten in die Schule und dann noch wäre Gott nicht arbeiten. Nach der Schule macht sich Patricia zu Mutital auf den Weg zur Mutter Oberin.
Ich gehe jetzt ins Kloster. Also einfach einen Termin abmachen mit der Schwester Scholastika. Und ich gehe jetzt schauen, ob ich sie verwünsche. Hallo? Salut! Salut, hoi. Ich sollte mit der Schwester Scholastika reden. Oh, das ist gerade im Moment nicht günstig. Sie haben extra Zeit. Und dann ist es Stillschweigen. Sie dürfen dann nicht reden. Okay. Oder sollte ich dann mal nicht? Okay. Aber die nächste Woche vom Montag wäre sie dann wieder. Ja, okay. Vom Montag weg könnte ich wieder mit ihr reden. Ja. Ja, gut. Gut, in dem Fall komme ich die nächste Woche rein. Ist gut. Einen schönen Abend. Ciao, merci. Tschüss. Ciao, danke, tschüss. Wenn die Nonnen nicht können, so wie heute, hüten übrigens Frauen aus dem Dorf den Eingang. Die Patricia probiert ihr Glück dann später noch einmal. Im Winter ist die Zeit, wo bei den Karrentaupeln die Geissli auf die Welt kommen. Der Erich plätschert wie jeden Morgen auf seinem Kontrollgang in den Stall. Ja, Geisseli. Mo. Scheiß mehr drin, hä? Ja. Hä? So. Hä? Ich meine nicht so alt, hä? Schön nass, hä? Hm? Okay, kannst du rauf. Nach hinten. Das ist jetzt vielleicht knapp eine halbe Stunde, 20 Minuten alt. Mehr ist auch noch nicht. Es ist einfach wichtig, dass er gleich etwa Milch trinkt. Die erste Milch hat den meisten Abwehrstoff drin für die Tierchen. Das ist etwa wichtig. Dann muss man etwa das Nebel anschauen, ob es gut ist. Es ist schon gut. Dann ist noch das Mädchen, kommt auch noch dazu. Im Sommer auf der Alp macht der Erich dann wieder Geisskäse. Dieses Jahr hat er sogar den ersten Preis dafür gewonnen. Ein junges Geissli ist jedes Mal ein Ereignis für die ganze Familie. Alex, komm, kannst du reinkommen? Hat dir eine Skizze gegeben? Siehst du es? Hä? Hast du dir eins gegeben? Andi, schau, hast du doch hier. Skizze. Hast du gesehen? So weiss. Hat dir eins gegeben? Wer hat denn da? Oh, wo darf er schon stehen? Wieso denn da? Ja, Andi. Siehst du das? Gibt's? Willst du streicheln? Siehst du das Licht? Hä? Siehst du? Da sind auch noch ein Tötterchen. Hat es auch Zettel? Hat es Zettel? Ja. Ja, lass dort. Hä? Gitzle! Gitz! 29 Stück sind jetzt in der Bucht drin. Da. Aber die sind natürlich schön unter der Raupe drin, als warm haben. Im Landgasthof Adler steht ein Abschied vor der Tür. Morgen reist die 16-jährige Julia Jan für einen Sprachaufenthalt nach Hawaii. Der Freund Mirko hilft beim Einchecken für einen Flug, so gut er kann. Findest du es? Mann, du bist erst schauen.
Jetzt habe ich aber das Problem, wenn ich jetzt etwas falsch mache, komme ich dort einfach gar nicht rein. Das ist echt blöd. Ich glaube, ich bin schon falsch. Ich verstehe das Englisch nicht ganz. Darum gehst du ja. Ja. Der kann nicht Englisch. Also ich verstehe es nicht. Wahrscheinlich dort, wo ich am Schluss sein muss. Ja, kann sein. Vielleicht sollten wir auch stehen oder übersetzen. Jetzt weiss ich, was es heisst. Was, ja. Abfahrt. Das habe ich schon gewusst. Also, Switzerland oder Zürich? Ich muss noch viel lernen. 6 Jahre. Englisch hatte ich in meiner Schulzeit. Allerdings die ersten 5 Jahre hat es mich nicht so interessiert. Jetzt plötzlich schon, gell? Ja, wenn man gemerkt, wie wichtig es ist, als man es kann. Ich kann nicht Englisch und yes. Okay. Ach, ich denke, einer Sprache nur. Es hat nicht geklappt. Aber ich weiss den richtigen Grund irgendwie nicht. Und jetzt tue ich halt morgen am Flughafen. Am Morgen stehen wir auf. 4:30. Ja, ich etwa 4. Und dann noch einchecken, Verabschiedung und dann geht's los. Ab die Post. Fertig, lustig. Patricia ist einmal mehr auf dem Weg ins Kloster. Sie hat endlich einen Termin mit der Schwester Scholastika für ein Interview über Sterbehilfe abmachen. So, grüezi wohl. Grüezi wohl. Ich bin die Schwester Scholastika. Ich bin Paddy. Grüezi. Ja. Kommen Sie doch rein. Seid ihr gut? Danke. Also. So, willkommen da bei uns. Schön, dass ich kommen darf. Ja. Die heiligen Gemäuer. Ja, seid ihr auch schon da gewesen? Ja, wir sind in der Primar hier, aber... Ja, aber da hast wahrscheinlich noch die Schwester Monika die Führung gemacht. He? Ja, wir sind erst Tag und Beichte irgendwie. Ja. Irgendwie so haben wir da etwas gehabt. Ja. Aber ich war bei der 4. Klasse, ich weiss ja, ja, eben genau. Dann gehen wir da gerade in die Gaststube. He? Ja. Seid so gut. Geht nochmal vor. Oh, schön. Schön warm. He? Ja. Nehmt doch da Platz gerade. Ich würde es eigentlich am liebsten mit einem Nattel aufnehmen, dass ich es nach daheim so abschreiben kann. Ist Ihnen das recht? Ja, ja, Mama, das geht schon. Gut, die erste Frage, die ich habe, ist, wie das Sie persönlich zur Sterbehilfe stehen. Also sprich, mit dem Mittel trinken. Von meiner rein menschlichen, aber auch von meiner christlichen Auffassung ist das für mich eigentlich kein Thema. Also das heisst, ich unterstütze das sicher nicht, weil Exit ist eine Form von Suizid. Und ich denke immer, Gott hat uns nicht das Leben geschenkt, dass wir nachher selber bestimmen über unser Leben und dass wir nachher das Leben umbringen. Sei es im Mutterschoss oder im Alter. Oder wegen irgendeiner Krankheit nachher das Exit machen. Jawohl. Würde das, wenn man den Gedanken weiterspinnt, nicht heissen, dass man zum Beispiel auch kein Medikament nehmen sollte? Angenommen, es kommt jemand Krebs über, dann sie das so interpretieren, dass Gott den Menschen heimholen will? Ich glaube, Gott will auch nicht, dass ein Mensch unwohl ist. Und darum
Medikamente, solange es nicht zum Tod, also eben Medikamente sind, die den Tod herbringen, denkt mir, ist Medizin eigentlich etwas Sinnvolles. Hat ihr einen anderen Standpunkt erwartet? Nein, es ist schon etwa das, was ich erwartet habe. Also ich denke, ich habe das bekommen, was ich erfahren wollte. Und ja, interessante Standpunkte. Jetzt vielleicht habe ich nicht bei allem die gleiche Meinung, wie sie hat. Aber ja, eine verständliche Ansicht. Und mal, ich bin froh, dass ich hierher kommen. Danke vielmals, dass ihr gekommen seid. Es war sehr interessant. Ich wünsche euch einen guten Abschluss der Arbeit und alles Gute. Danke vielmals. Schön, dass ich kommen durfte. Ja. Ich weiss jetzt, dass da die Zeit knapp bemessen ist. Danke. Also. Im Bastards Place von Nick Batchert haben heute Jäger Platz genommen. Das war ihr Stammlokal, schon immer. Der Nick überlässt die Küche Luise Sutter, die für die Mutitaler Jäger kocht. Das macht der Nick noch so gerne. Es sind da vorne 2 Jäger, wo ich als Kind haben sie mir Fuchsfähle geschenkt, ein Dachsfähle. Vom George habe ich sogar ein Geweih bekommen, ein kleines Bübel, ein Hirschgeweih. Und ja, so Zeug gesammelt. Sie kochen für die Männer ihre Jagdtrophäen. Das ist Munk. Ein Munk? Munk. Ist das ein Murmeltier? Das ist Munk, ja. Nein. Munkenfleisch. Nein, das habe ich gar nicht gehabt. Fettige Wormen. Aber nicht gemerkt, ob er Urner ist oder nicht. Die Munken sind so zäher wie uns. Urner, meinst du? Nicht geredet. Pauli, hast du von Dinum? Ja. Das ist Urner, gell? Ja. Hast du ein bisschen Zecher? Sag's doch wenn es grösser wäre. Es gibt einen guten Grund, warum das die Jäger Munk essen. Und wir hier im Tal, wenn wir etwas schiessen, denke ich noch, essen wir es gewöhnlich, wenn wir ein Tier schiessen. Nutzen wir es. Wir lassen zum Beispiel auch das Fett aus von den Munken. Das Gleiche ist bei den Tauchseln auch. Da lassen wir auch das Fett aus und essen es auch. Aber wie schmeckt so ein Munk? Willst du auch etwas, Niki? Ja, ein bisschen gerne. Willst du probieren, ja? Probier eines. Aber etwas, das nicht viele Knochen dran hat. Ja, es ist alles auf den Knochen. Nicht zu viel, hä? Nein, vergiss zum Probieren. Ein kleines. Ja, ein kleines. Das Rüebli willst du? Nein, Rüebli kann ich so nicht essen. Rüebli für die Bübli, Nein. ein Stock. Klein gut, gell? Merkst du nicht, Munk, hä? Könnte sein, weißt du? Ja, das ist wirklich gut, ja. Wüsstest du nicht, was du essst, hä? Nein, könntest du nicht sagen. Ob es jetzt Katze oder Fuchs wäre, Ja. könntest du nicht sagen, hä? Gut. Die Menge essen Kündelfleisch und haben Katzenfleisch drin. Und wie immer im Bastards Place ist der Abend noch lange nicht fertig. Sehr früh am Morgen. Heute reist Julia Jan endlich nach Hawaii ab. Ich hoffe, der Abschied wird nicht allzu traurig sein,
Weil es tut mir dann sicher ein bisschen weh. Es geht mit den Eltern und Freunden am Flughafen Zürich. Vielleicht ist er noch gar nicht drauf. Also Toronto, oder? Ich sehe im Fall nichts. Dort 25, Toronto nicht. 3 hier 1. Hast du es gesehen? Ja. Für Julia ist es trotzdem eine kleine Reise ins Ungewisse. Der Pass. Ja, nur der Pass. Ja. Sie sind noch nicht gecheckt. Nein. Ich weiss noch nichts über meine Familie. Ich habe ihnen zwar eine E-Mail geschrieben, sogar 2-mal, aber nie eine Antwort zurückbekommen, leider. Und jetzt weiss ich eigentlich auch nicht mehr über meine Gastfamilie. Ade, merci. Darf ich noch ein bisschen Geld? Ja. Aber sonst mag ich dann nicht mehr gut. Schau, ich habe eine Jaskarte. Wenn du Heimweh hast, kannst du ein bisschen jassen. Ja, danke. Jetzt müssen wir da 5 Monate keinen Geldsack mehr zucken. Jetzt sicher der Gott bitte. Auch nicht schlecht. Das hole ich mich wieder. Darf ich? Danke vielmals. Ja. Ja, den mag ich noch durch. Ja, ich denke schon, dass sie relativ locker nicht. Für sie ist es jetzt so ein bisschen Sun und Fun. Vielleicht, wenn sie dort ist. Aber geniessen es, gell? Ja, nicht traurig sein, ich komme wieder. Nein, tschüss Julia. Und gerne habe ich euch auch dort hin. Danke, ja. gell? Hallo, Mami. Bis bald. Bis bald. Und schöne Zeit. Geniessen. Dir auch. Ja. Ich nicht zu langweilig. Nein. Machen etwas Schönes miteinander. Ja. Machen wir schon. Kannst du mir nicht beschreiben? Also, see you in a half year. Mach's gut. Tschüss. Du schreibst erst. Gleich so ein bisschen hart irgendwie. Aber man mag ihr es gönnen. Das ist sicher schön. Das ist sicher schön. Für meine Eltern und für meine Freunde war es, glaube ich, sehr schwierig, mich nicht mehr zu sehen. Weil sie sind ja auch daheim und haben ihren normalen Alltag weiter. Und ich kann von so schöne Inseln und habe dort ein bisschen Sun and Fun. Und von dem her mir ist es jetzt nicht so schwierig gefallen. Und das nächste Mal lernt Julia ihre Gastfamilie zu Hawaii kennen. This is called a Kuku'i Nut Lei. Der Peter Sutter geht wieder mal auf die Ski. Ja, ich gehe jetzt das erste Mal diesen Winter, muss ich schon ein bisschen schauen. Und im Dorf werden die bösen Geister austrieben. Wenn es etwas im Dorf gibt, dann nimmt man einen Teil. Das und mehr gibt es nächsten Freitag bei «Unser Dorf Mutital». Sie sahen SRF bei den Leuten mit «Aus der Region für die Region», dem Mikrolabel für regionale Produkte.